Hey, ja, ich bin noch im ganzen Dämmprozess, deswegen bestimmt noch voller Staub und so weiter. Aber es hat sich gerade was Cooles ergeben. Ich war hier gerade so am Dämmen und am Machen. Auf einmal ruft ein Kumpel an und meint so, ey, pass auf, ich habe einen Kernbohrer und ich habe gesehen, ich habe dein Projekt mir mal so angeguckt und kann mir gut vorstellen, dass du den brauchst, beziehungsweise dir da diese Leitung, die du da legen musst durch den Kamin, dass wir das irgendwie dann bohren können. Und der kam jetzt spontan vorbei und jetzt stehen wir hier am Samstag und probieren den Kaminschacht durchzubohren. Also um es nochmal ganz kurz zu erklären, ich habe ja hier das Rohr, das ist das Abwasserrohr, das ist ein 100er Rohr und das ist so das ehemalige Badezimmer und das Rohr muss verlegt werden in das neue Badezimmer. Und dadurch, dass ich da nachher das WC anschließen muss das auch ein gewisses Gefälle haben. Ich habe mir mal hier eine Latte hingelegt, um euch das mal ein bisschen zu erklären. Muss ich ein gewisses Gefälle haben über die ganze Länge. Wie viel genau, muss ich nochmal nachschauen. Aber über so eine Länge ist das schon enorm weit, wie man halt hochkommt. Dementsprechend muss ich nachher, wenn ich jetzt das Rohr hier verlegen will, nach links rüber, hier einen Durchbruch machen, der groß genug ist, dass das Rohr ein gewisses Gefälle, also eine gewisse Neigung hat. Und jetzt das nur wegzustemmen, das wäre super viel Arbeit, weil ich halt durch den kompletten Kaminschacht muss. Ja, das ist der Kaminschacht. Da liegen nur Kabel bis jetzt rum. Da müssen wir durch, aber halt die Außenhaut, weil ich natürlich so weit wie es geht an diese Außenwand kommen will. Und wie gesagt, dann das Ganze hier wegzustemmen, wäre halt ein Problem. Und da wäre es schon cooler, das zu bohren. Ja, und wie wir durch den Kaminschacht kommen, da hat der gute Martin mir hier einen Kernbohrer mitgebracht. Und da ist jetzt ein 140er Bohrer dran. Und ich glaube, wenn wir das Ding halt komplett durch den Kamin halt durchbekommen, das wäre schon mal super. Dann hätte man zumindest mal 140 als Durchmesser und dann hätte ich genug Platz, um dieses 100er Rohr halt irgendwie in der Neigung halt dementsprechend halt zu legen. Mal gucken, wie uns das gelingt. Auf geht's. So, und jetzt probieren wir natürlich das Ding, soweit es geht, irgendwie da in die Ecke zu bekommen. Müssen wir gucken, wie wir das jetzt fixiert bekommen. Aber klar, ganz ein bisschen unterbaut, weil diese Bohrer, die ziehen sich ja nicht selbst irgendwie durch den Schacht. Das heißt, wir müssen die reindrehen, ja. Und dann muss das Ganze natürlich irgendwo fixiert sein, dass wir die Kraft beim Bohren halt irgendwo da reindrehen können. Und dann muss es natürlich irgendwo gekontert sein. Deswegen schrauben wir jetzt hier das Gehäuse mal an den Kaminschacht dran. Und dann hoffe ich mal, dass das Ganze sich dann irgendwie da so reinbohren lässt. Okay Leute, jetzt haben wir den Bohrer, den Kernbohrer, so einigermaßen fixiert, dass er jetzt so an dem Kamin arretiert ist und wir jetzt anhand der Laufrichtung, also hier an dem Drehrad, können wir den Bohrer jetzt so langsam reindrehen. Alles klar, dann werft das Ding mal an. Mal gucken. Jetzt wird es schön. So, jetzt haben wir mal ein gutes Stück reingebohrt. Und jetzt sehen wir auch schon. Ah ja, guck mal hier. Raus. Was natürlich sehr schön ist. Oh Mann, ey. Könnte schlimmer sein. Das ist sehr gut. Weißt du, wie viel Arbeit das da erspart? Und ist komplett voll. Da muss man jetzt rüberholen. Ja, erstmal leer machen und dann wahrscheinlich weiter rein. Ja. Da je. Also, machen wir mal die Seite. Jetzt rüber hier. Da an. So ist das. So, jetzt kannst du da reingucken.
So, mal jetzt die komplette Hublänge durch. Weiter kommen wir nicht mit meinem Gerät. Weiter kommen wir nicht. Nee. Das ist komplette Hublänge durch. Dann müssen wir von der Wand durch und von der anderen Seite dann. Okay, uns fehlen ungefähr 11 cm. Ich würde mal sagen, 5 cm ist nur hier der Putz außen und dann fehlen nur noch 5 cm von den Kaminen. Die müssen wir jetzt von der Seite hier mal kurz mit der Hand machen und ja, mal gucken, wie gut das passiert. Ja! Da ist es! Ich sehe es! Da haben wir es. Ist gut. Wir müssen von der Seite machen. Okay. So! Ey, wir haben es geschafft! Wir sind durch! Komplett durch. Die letzten 10 cm musste ich noch per Hand wegkloppen, aber das ging. Aber wie ihr seht, perfekt. Hinten noch den Rest halt frei machen, dass ich einen gewissen Winkel halt bekomme für das Gefälle. Ja, ey, das hat mega gut funktioniert. Also wir sind super durchgekommen. Hier das Teil, also jeden Cent wert, wenn man sowas hat. Ist eine mega Zeitersparnis. Also wenn man jemanden kennt, der sowas mal gerade zur Hand hat, ultra cool. Bin ich Martin mega dankbar, dass er hier vorbeigekommen ist, das mitgebracht hat und mir seine Hilfe angeboten hat. Also das hat mir sehr viel Kopfzerbrechen jetzt mal erspart. Coole Sache, ey. Mega. Hey Leute, willkommen in unserem zweiten Teil des Bauausbau-Vlogs. Letzte Woche haben wir die Zwischensparrendämmung gemacht und heute sind die Gauben dran. Und genau dafür ist jetzt auch hier schon das Isoliermaterial da. Und ich würde mal sagen, ab nach oben damit und ich zeige euch direkt, wie es weitergeht. So, ich bin froh, das Zeug ist pünktlich gekommen. Jetzt kann es losgehen. Wie letzte Woche schon angekündigt, geht es diese Woche um die Dämmung der Gauben. Also letzte Woche haben wir die Zwischensparren gedämmt. Das heißt, wir haben die ganzen Fasermatten hier eingepresst, also zugeschnitten. Ich habe ein bisschen darüber geredet, welches Werkzeug ich verwendet habe. Vielleicht hier und da ein paar Kniffe gezeigt oder beziehungsweise wie ich mir das Leben ein bisschen leichter gemacht habe. Also wenn euch das interessiert, das war alles letzte Woche im ersten Teil der Zwischensparrendämmung. Und heute soll es darum gehen, was wir mit den Gauben machen. Die Gauben haben ja ein kleines Manko, also ich kann die nicht genauso dämmen wie die Zwischensparren, weil ich einfach weniger Platz habe. Und dieser fehlende Platz, den muss ich irgendwie kompensieren mit irgendwelchen Materialien, die trotzdem damit klarkommen. Also es geht um die Dämmwirkung. Die Dämmwirkung ist natürlich größer, umso mehr Dämmmaterial ich irgendwo einpressen kann. Umso dicker die Dämmung ist, umso besser natürlich die Dämmwirkung. Ja? Dadurch, dass ich aber nur noch begrenzten Platz habe, also es geht vor allem hier in diese Felder, in den Gauben, muss ich auf ein Material zurückgreifen oder auf einen Dämmstoff, der eine bessere Dämmwirkung hat. Und die ganzen Dämmstoffe, die werden in verschiedene WLG-Gruppen, Wärmeleitgruppen eingeteilt und umso geringer dieser WLG-Wert, umso besser ist die Dämmwirkung. Also umso weniger strahlt die Wärme durch zum Beispiel oder beziehungsweise der Wert ist eine mathematische Formel, wie viel Watt pro Quadratmeter Kelvin aufgebracht werden müssen, um die Temperatur um 1 Grad zu verschieben. Ja? Und da eignen sich halt diese PU-Platten super, auch bekannt vielleicht als Sandwich-Platten. Es ist kein reiner Schaumstoff, also es ist jetzt nicht irgendwie so ein Schaumstoff, den man jetzt kennt als Verpackung oder so. Das ist, wird ein bisschen anders verarbeitet. Wie genau kann ich euch, um ehrlich zu sein, nicht sagen, aber ihr habt sowas bestimmt schon mal gesehen. In Kühlwagen zum Beispiel wird sowas genommen, vielleicht sogar in Gefriertruhen oder so. Also die Dämmwirkung dieses Materials ist super. Und da komme ich sogar mit meinen 4 cm, die ich jetzt da Platz habe in den Gauben, sehr gut hin. Ja, das Material hat aber auch ein paar Nachteile, weil sonst
könntet ihr euch ja fragen, warum haben wir nicht das ganze Dach damit eingedämmt, wenn das Material so gut ist. Der Nachteil davon ist halt leider, dass es eine sehr hohe Steifigkeit hat. Also es ist sehr formstabil, es dehnt sich kaum aus, und wenn ich das jetzt in die Sparrenfelder reinklemmen wollen würde, müsste ich das so genau zuschneiden. Vor allem, wenn die Balken jetzt ein bisschen krumm kommen oder so, müsste man das exakt an den Wellengang quasi anpassen, reinpressen und dann noch irgendwie mechanisch davor schützen, dass es nicht irgendwann mal rausfällt. Weil es da eben nicht diese Klemmwirkung hat, wie jetzt Filz oder halt diese Holzfasermatten, die wir da eingeklemmt haben. Die werden ja 1 cm breiter abgeschnitten und reingepresst, und durch diese Dehnspannung, die da entsteht, klemmt sich das Ganze ja fest und bleibt auch da in der Position. Bei PU-Platten, die müsste man jetzt irgendwie festschrauben oder festkleben oder so, und das würde den Arbeitsprozess halt enorm halt in die Länge ziehen. Das als ein Nachteil. Zweiter Nachteil ist halt leider, das Material ist teurer als jetzt irgendwie Glaswolle oder Holzfasern oder Steinwolle, wie auch immer. Je nachdem, was man dann für sich halt nimmt. Allein die 3 Pakete hier, ungefähr 25 Quadratmeter, kosten mich jetzt 350 €. Und das dann hochgerechnet auf die 140 Quadratmeter, die ich hier auf dem ganzen Dach habe, das wäre schon ein enormer Preisunterschied zu den Holzfasermatten, die ich dann genommen habe. Ja, nichtsdestotrotz bin ich froh über die Wahl. Es ist jetzt auch sehr gut, hat gut funktioniert. Ich habe es bestellt. Es kam direkt auf einer Palette vor die Tür. Das hat mir gefallen. Habe noch ein paar andere Sachen bestellt. Da will ich wahrscheinlich erst im nächsten Video halt drauf eingehen. Das hat mehr was mit der Dampfbremsfolie zu tun, die dann später kommt. Also mit der Folie, die die ganze Dämmung abdeckt. Dennoch brauchen wir das wahrscheinlich auch schon bei den Gauben. Und deswegen habe ich das da. Das sind einfach nur so spezielle Klebebänder, die man halt braucht für die ganze Dämmung. Aber ich zeige euch das Ganze am besten mal direkt an der Gaube, dann wisst ihr auch Bescheid, und ich kann es vielleicht ein bisschen besser erklären. Auf geht's! Also, ich habe ja hier diese Gaube, die so drumherum gebaut ist. Die Bauform der Gaube ist ganz normal. Außen ist so ein Schieferstein, ja, der für den Wasserschutz oder Windschutz halt gedacht ist. Und das wurde auf so eine Bretterlatte, also auf die Bretter halt festgenagelt. Und das ist auch schon alles, was zwischen Außenluft und Innenraum ist. Es sind einfach wirklich nur diese Bretter und die Außenschiefer als Ummantelung. Und was mir jetzt bleibt, sind die paar Zentimeter in diesen Feldern, also diese Felder, die ich hier habe, hier um die Gaube herum, plus auf dieser, wie soll ich sagen, diese Baukonstruktion, diese Traglattung, die hier ist, von hier bis zu der Fensterkante, also bis zu der Kante, wo das Fenster noch einigermaßen aufgeht, sind es auch nochmal 4 bis 5 Zentimeter. Also insgesamt, sagen wir mal, roundabout 10 Zentimeter, die ich habe zum Dämmen, beziehungsweise die ich Platz habe, um eine Lattung aufzubringen, um später auch noch die Gipskartonplatten halt für die Verschalung, damit das Ganze auch einigermaßen cool aussieht. Ja, und den Bereich, den muss ich jetzt irgendwie bestmöglich nutzen. Deswegen habe ich mich hier für diese 4 cm PU-Schaumplatten entschieden. Und die passen jetzt genau in diese Felder rein. Also ich habe bündig den Abschluss für diese Felder hier. Also muss ich diese Platten einfach nur hinnehmen, so schneiden, dass die exakt in diese Felder reinpassen. Ja, davon habe ich ja ein paar. Und dann schließen die bündig mit dieser Traglattung auf. Und auf diese Lattung will ich dann später nochmal eine Platte so anbringen. Ja? Und dann komme ich genau hinten an die Fensterkante an. Also zwischen Lattung und der Kante sind genau 4 cm. Das heißt, ich hätte einmal die Felder mit den PU-Schaumplatten und nochmal eine Schicht oben drüber. Und dann wären wir bei 8 cm von diesen PU-Schaumplatten. Und ich glaube, das ist dämmmäßig ziemlich gut. Und an dieser Kante würde ich dann nochmal gut 2-3 cm Platz haben für meine Rigipsplatten. Aber ich bräuchte nur 1,25, das ist so die gängige Größe von den Platten. Und das würde dann genau ausreichen, damit ich das Fenster noch normal aufmachen kann. Ja, vor allem hier auf der Seite, wo man es aufmachen kann, hätte ich genau 10 bis 11 cm Luft.
Und das müsste ich dann halt so überbrücken, dass ich nachher nicht mit den Rigipsplatten oder der Dämmung zu nah an das Fenster rankomme und das Ganze halt noch aufmachen kann. Ja, und der erste Schritt wird es jetzt sein, diese Platten, diese PU-Platten, genau in diese Felder reinzuschneiden. Das heißt, wir müssen jetzt versuchen, die Platten so weit genau exakt reinzuschneiden, dass so wenig wie möglich Luft zwischen dem Holz und halt den Platten entsteht. Denn diese Lücken, die müsste man ja dann auch nochmal irgendwie füllen. Und ich gucke mal, dass ich noch irgendeinen Kleber besorge, beziehungsweise vielleicht irgendeinen expandierenden Schaum oder so, der diese Klebewirkung bzw. diese Dämmwirkung auch hat. Ne? Also in dem Moment, wo ich einfach nur normalen Bauschaum nehmen sollte, ich weiß nicht, ob der die Anforderungen hat, auch als Dämmmaterial ein bisschen zu fungieren und halt diese Dichtigkeit mitbringt, einfach nur diese Schlitze, die dann entstehen, halt dementsprechend auch irgendwo luftdicht abzuschließen. Darum geht es ja. Es geht einfach darum, dass diese Luftzirkulation nicht mehr passieren kann, dass die Außenluft nicht irgendwie in den Innenraum gerät und auch keine Temperaturen weitergegeben. Also hier die CPU-Platten sind dafür super geeignet, nur man muss halt gucken, dass man genau arbeitet und dementsprechend keine Schlitze oder sonst irgendwas entstehen, wo die Luft halt ungehindert zirkulieren könnte. Was ziemlich schnell passiert bei diesen Gauben. Okay, die erste Platte sitzt. Genauso habe ich mir das gedacht. Ging sogar besser als ich gedacht habe. Also die kann man schon ziemlich genau zuschneiden. Wie ihr seht, hier ist kaum ein Schlitz dazwischen. Das war eigentlich meine Befürchtung. Wobei hier oben ein bisschen noch. Ne? Also, dass da halt hier diese Schlitze entstehen. Ja, jetzt bin ich aber überlegen, ob wir die noch aussprühen mit Bauschaum oder so, dass die ein bisschen Presser sitzen, beziehungsweise da kein Schlitz entsteht, wo halt Luft durchziehen kann. Aber ansonsten bin ich mega zufrieden. Das ist super, wie plan die anliegen. Genauso habe ich mir das vorgestellt. Hier kommt ja jetzt nachher noch eine Latte hin, die dann bündig mit dem Fenster hier dann anstößt. Und darauf kommen dann nachher die Rigipsplatten, die dann überlappend auf den Fensterrahmen gehen. Ja. Mega. Perfekt. Okay, die ersten Panel sind drin, die erste Gaube ist gemacht, die ganzen Felder sind gefüllt. Coole Sache, hat perfekt gepasst, genauso habe ich mir das vorgestellt. Ist mega geworden. Also mich freut's, vor allem hier die Anschlüsse oder die Sauberkeit, wie gut das aneinander passt. Also dass man wirklich diese Stärke halt hatte von den 4 cm, dass das genaue Plan dann anliegt und dass ich jetzt hier mit der Lattung einfach gerade drüber gehen kann und nicht sehr viel ausgleichen muss, also dass es einfach perfekt passt. Mega. Was mir jetzt noch fehlt oder was ich auf jeden Fall noch machen will, auch wenn die Fugen teilweise super eng sind und perfekt passen, hat man dennoch trotzdem ab und zu mal ein bisschen größere Fugen, wenn das jetzt nicht 100% getroffen wurde. Die Fugen, die will ich jetzt noch füllen. Entweder nehme ich mir so einen Schaum, der noch da reingesprüht wird, beziehungsweise so ein Fugendichtzeug,
Oder ich überklebe die Fugen sowieso einfach mit Tesafilm. Also hier wird es zum Beispiel reichen, einfach nur ein Band drüber zu kleben. Es gibt extra so Fugenband. Und bei den etwas größeren Fugen, die werden dann auch noch ausgefüllt. Ja, aber ansonsten bin ich happy. Und wenn da nochmal jetzt die zweite Schicht drüber kommt, denke ich mal, dass die Gaube dementsprechend ziemlich gut gedämmt ist. Cool. Gefällt mir. Ja, und das, was ich jetzt bei der einen Gaube gemacht habe, muss ich natürlich auch noch bei den anderen beiden machen. Die Arbeit ist aber ziemlich cool. Also mir macht das schon Spaß, so ein bisschen abzumessen, das genau passend zuzuschneiden, rein zu pressen und so weiter. Das macht schon Spaß, muss ich ehrlich sagen. Und ja, los! So, ich würde mal sagen, das sieht doch schon ziemlich ganz gut aus. Also mir gefällt es auf jeden Fall. Genauso sollte es sein, dass ich jetzt die ganzen Fugen alle verschlossen habe, also alle Übergänge jetzt verklebt sind. Das Zeug klebt auch richtig gut. Also hier ist nirgendwo nachher ein Luftdurchlass. Wenn jetzt nachher noch eine zweite Schicht da drüber kommt, dann ja, ist das hier richtig gut. Und ist auch gar nicht so schlimm, wie ich dachte, von dem Hall her. Also meine Bedenken waren ja, wenn man jetzt hier so einen Schallkörper halt baut, also dadurch, dass das hier so feste Platten sind, dass das hier dann so richtig dröhnt. Aber ist überhaupt nicht so, also nicht so extrem, wie ich das dachte. Also das hier kann richtig so bleiben. So, das war's jetzt mal für diese Woche. Die ersten beiden Gauben sind fertig, die dritte ist angefangen. Was mir jetzt noch fehlt, ich muss noch das komplette Badezimmer dämmen, ich muss noch das Schlafzimmer komplett dämmen und noch einen Teil von der Decke. Das sind aber alles so Bauprozesse bzw. so Arbeitsprozesse, die wir schon gesehen haben. Also ihr habt schon gesehen, wie ich einfach nur die Matten zuschneide und da reinklemme. Wir haben gesehen, wie man die Gauben dämmt. Und nächste Woche will ich mir das aufheben, also wenn ich jetzt die ganzen Arbeiten hier gemacht habe, dann geht es in den wichtigsten Teil von jeder Dämmung, ist die Dampfbremse. Die muss richtig angebracht sein. Und wie das alles so funktioniert und so weiter, das will ich alles selbst im separaten Video erklären. Deswegen machen wir hier mal einen Cut. Dennoch, Leute, vielen lieben Dank fürs Einschalten. Cool, dass ihr dabei wart. Unterstützt uns auf jeden Fall irgendwie mit einem Kommentar, mit einem Like. Wenn es geht, vielleicht sogar mit einem Abo für den Channel. Das hilft uns, das motiviert mich auf jeden Fall, solche Videos hier weiterzumachen. Danke auf jeden Fall für euren Support. Auch natürlich für Martin, der mir jetzt hier geholfen hat mit dem Durchbruch. Mega. Und wenn irgendjemand anderes mir irgendwie anpacken will, meldet euch einfach bei mir. Freut mich. Wir sehen uns nächste Woche wieder. Macht's gut. Ciao. Gauben fertig. So, meine Sachen sind jetzt angekommen. Die Sachen haben wir jetzt hochgetragen. Und ich weiß nicht, was ich sagen soll.